Aber hallo. Die erwarten mich schon. Voller Sehnsucht. Hey, da is er. Mein spezieller Freund. Ich hab's. Ich mag ja fast behaupten, der letzte Gegner wird lästig, ha? Ich hab's. So, jetzt macht ma das Tor auf. Dann selbstverständlich das gleiche Spiel. Moment, Mann. Hallo, Freunde. So, ich geh mal freiwillig. So, was haben se noch? Sieht scheiße aus. Wie schaut denn aus? Eine Echtform? Okay. Oh Gott. Gleich zwei. Munition, bissel knapp. Vorbei. Machen wir ein bissel mit Taktik. Wenn er mal fort ist. Kommt der da einer? Nee, oder? So, so, ja, bleib unten. Hinter. Ja. Ja, das war der erste. Okay, draußen bleiben. Oh. Tut mir leid, gut. Aber das war's mit dem. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. Und weil's so schön war, der nochmal. Die dunklen Seelen gehören mir. Ja, jetzt haben wir 116. Vier Stück noch. Pass auf, Schulter. Dort rum. Un do muss ich, oh Gott. Widder springe wie en Rindviech. Treppe natürlich. Die Freude is auf dem Höhepunkt. Geht das? Ich will ja so gern obe. Pass auf, do muss ich speichern. Wird Meistersprung. Und Muni, jawohl. Die hab ich später bitter nötig. Beim letzten Bosskampf. Wie schaut's denn aus? Do geht nix. Wahrscheinlich auf der anderen Seite. Au. Alter, do widder rein. Gibt's do hinten noch? Hey, do wart, mein Freund. Pass auf, do geht's auf. Aber do unten, ha? Was sagst du denn do? So. Do grad en Gummikammerl. Mehr war das net, gell? Okay, Leute. Kommt der Bolzen noch. Oder in Echtform. Aber hallo. Die Echtform. Bock zum Streiten? Ich schon. Ja, Mann, trifft dich gut. Muss ich ein bissel warm werden. Der letzte Gegner. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. Der dürfte 117 gewesen sein. Gibt Dungeons. Aha. Wart einmal. Und da hinten. Da sin se alle. So, gut. Runner, bitte. Scheiße, schon hingehaut. Wo die alle uff emol weghauen. Was sagt er dann? Gibt noch mehr. Ja, ich vermut mal, ich muss da unten mit dem Käfig fahren. Da komm ich dann auf die andere Seit noch mit. Eine Reise erster Klasse. Da war noch eine Tür. Nein, ich seh ihn natürlich. Geil. Ah, Mann. Die dunklen Seelen gehören mir. 118. Und da drüben ist 119. So, oder? Die dunklen Seelen gehören mir. Okay, Freunde, eine noch. Wo sin du? Geh doch her. Hab dich eingesperrt. Alles unverschämt ist. Pass auf, eine Seele noch. Wo ist die? Da sin wir schon, geht raus. Aha. Die krieg ich jetzt schon. Leit festhalten, Level 10. Ah, die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Jetzt aber. Jetzt sin wir bei Full Power. Mehr geht nimmer. Durch net. So, der Bolzen. Wie schaut's denn aus? Was hammer do? Keine Nummer. Also, Nummer 6. Bedienpult Nummer 6. 245. Das is die 2. Do hammer die 4. Un do brauchen mer 5. Ende im Gelände. Dann dürfen jetzt alle Bolzen schläge, geht nix mehr. Aber wart emal. Do drüben war noch was, oder? Kann das sei? Gibt noch rum. Also eben noch. Ach so. Wahrscheinlich hab ich das rufe können, das Ding do. Pass auf, wir sind doch fertig. Jetzt kann ich noch schnell. Jetzt schau ich noch schnell zu die Spielzimmer. Zweck den Akkumulator. Komm schon, Angsthase. Trau mich grad noch den letzten Krempel ab, gell? Und dann geht's in den ultimativen Bossfight. Ja, wart emal. Andere Richtung. Der Akkumulator. Da drin, gell? Die Herrschaften, der bitte. Ich hab's. Alter, das gibt's doch net. Wer? Kein Problem. Ja gut, brauch ich net, aber ich lös trotzdem ein. Wenn wir so sind. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Da gibt's dann Muni. Und da gibt's dann einen zweiten Violator. Du, wart emal. Wenn ich zwei hab, kann ich da mehr Munition tragen? Das könnte ich vielleicht gebrauchen. Wozu es wohl dient? Da hab ich zwo schun. Das wird mir sicher von Nutzen sein. 1000 Schuss, jawohl. Loss ma eige. Un dann hammer noch des Level-10-Tor. Dafür muss ich jetzt zu die Nachttore.